Herzlich willkommen im Iran. Die Grenzen sind dann doch noch geöffnet worden nach langem Warten. Ich dachte erst, ich müsste die Pförtner mit einem Pinner-Poster bestechen, aber es hat dann so geklappt. Dann habe ich einen Anton getroffen. Den Anton habe ich auf Instagram kennengelernt. Der kommt aus Berlin, der ist seit August alleine unterwegs mit dem Fahrrad. Und wir sind eine Teilstrecke zusammengefahren und haben uns dann erstmal durch die Schneemassen da gekämpft. Bei manchen Autos war ich mir nicht sicher, ob die jetzt gehupt haben oder irgendwas mit dem Keilriemen nicht stimmte. Hallo. Oh, guck mal, da kommen nur noch mehr, Alter. Zurück zur Milchstraße. Über diese Straße sind wir stundenlang gefahren. Ich hatte irgendwann das Gefühl, dass ich schneeblind werde. So, Fahrradständer brauche ich jetzt auch nicht mehr. Fahrrad steht so im Schnee. Die Auswahl des Essens ist mal wieder sehr beschränkt. Man kann aufsuchen zwischen 4 Gerichten: Cello Kebab mit Beef, Chicken, Abgoscht oder Hähnchenkeule. Für den Anton ist es noch schwieriger, er isst gar kein Fleisch. Für Vegetarier gibt es nichts. Es gibt Reis. Wie beim Helge. Es gibt Reis. Und jetzt habe ich 2 Keulen auf dem Teller liegen, weil der Anton das nicht isst. Die Luft brennt. Wo ist der Anton? Ich sehe den nicht. We're from Germany. Germany? Yeah. Hello. Hi, nice How to are meet you? Chen Fatten. Hi, very good. Anton. you. I like this car. It's good. Cheap car. Cheap car. Yeah, fancy. Party in Japan. كان خمسة. تبعك سيشان اللي بقرم. بس إني بيان هنا ملقى لان زبان إنجليزي كسبك. You're Kurdish or Iranian? Kurt. Kurd. Yeah. Kurt. Für uns hier, ne? Das ist die Spur. Ja, die haben ja extra eine Spur für uns gelegt. Gütig, ne? Hast du einen Imbusgriff bereit? 13er Fröbeldöbel habe ich. Cool. Mein Sattel ist, glaube ich, 1 mm zu niedrig. Der Rücken tut weh. Das müssen wir nachjustieren, ja? Ja. Also soll ich jetzt am Rücken schrauben oder am Sattel? Am Rücken einfach reinboxen. Wir sind teilweise morgens gestartet bei minus 18 Grad. Wir wussten überhaupt nicht, was der Tag bringen würde. Und wir wussten auch nicht, wo wir am Abend schlafen werden. Also wir sind völlig blind einfach da durch die Berge gefahren und haben versucht, die Schneemassen zu überwinden. Wir mussten ab und zu trampen, weil die Straße an mehreren Stellen überhaupt nicht passierbar war. Und wir auch ein zeitliches Problem hatten mit unserem 30-Tage-Visum. Mussten wir auch schnellstmöglich die Grenze erreichen. Moin ihr Klapskallis! Wir sind wieder unterwegs im Schnee hier. Thank you very much. Auf der Suche nach der perfekten Good morning. Straße. Good morning, Chia. What's your name? Name Jana. Habt alle verstanden, ne? So. Yadgari, Yadgari. Lenk ihn nicht von der Straße. Gefährlich. Du bist als guter Reich, was soll hier passieren, ne? Just serve this, sir. Highly. Ab Isfahan haben sich dann unsere Wege getrennt. Anton ist nach Pakistan weitergefahren. Ich bin südlich nach Dubai gefahren und habe meinen Kumpel Johan besucht. Die netten Herren hier am Globi wieder am Lenkrad fixiert und dann drehte sich meine Welt wieder.
Ja, diese lustigen Party-People hier, die haben mich dann zum Mittagessen eingeladen und es begann der absurdeste Tag für mich im Iran. Das war eine Gruppe von Ungläubigen, da gab es erstmal Rotwein aus allen Fässern und zu guter Letzt haben dann die älteren Herren noch Opium geraucht am Kamin. Das war auf jeden Fall abenteuerlich. Ich musste an dem Tag aber noch richtig Kette geben, weil ich davor schon einen Ruhetag hatte wegen Schneefall und habe mich dann wieder aufgemacht und bin leicht angetrunken auf meinen Esel gestiegen und davon gefahren. I know 5 languages. I can speak 5 languages. Turkish, Persian, a little English, Arabic and a little Kurdish. Ja, der Typ hier, Adalan, der hat mich auch eingeladen, in seinem Haus zu schlafen. Der wohnt alleine, seine Frau ist verstorben. Als ich dann morgens aufgewacht bin, dann saß der im Schneidersitz an meinem Fußende und wachte über meinem Schlaf. Das war ein bisschen spooky, aber der war nett. Ja, lebt da alleine und ich habe dann auch gefragt, so mal, was machst du denn hier den ganzen Tag in so einem kleinen Dorf und so, ohne Gesellschaft? Lad dir doch mal die Tinder-App runter oder geh mal vor die Tür. Naja, mal gucken, was er jetzt macht. Es wird ein bisschen kalt jetzt hier. Es wird dunkel. Ich habe keine Unterkunft. Aber Globi weiß, wo es lang geht. Wir werden was finden. Ganz sicher. Ja, da nickt er. Ja, Globi, was nun? Heavy. Yeah, sure, it's heavy. It's Very heavy. 130 kilogram. Imamzade Shahzad Muhammad and Shahzad Ibrahim 150 years ago. Auf Globi ist Verlass. Dieser Typ hat uns dann aufgenommen, so wie Globi es voraussah. In einem sehr, sehr kleinen Dorf, wo ich wieder an einem Kiosk angehalten habe und alle sich darum bemüht haben, dass ich irgendeinen Schlafplatz finde. Es hat 10 Minuten gedauert und dann kam Ibrahim vorbei und hat mich in sein Haus eingeladen. Wahnsinn. Mittagspause im Iran. Mein Gastgeber ist vorhin noch mal irgendwie 15 Kilometer, nachdem ich weg war, mir hinterhergefahren. Hat man noch mal so einen Sack Verpflegung mir mit auf den Weg gegeben. Ja, witzig, ey. Und ein paar Kilometer später habe ich direkt die Ressourcen gebraucht, ey, nach diesem Berg hier.
Hello, good morning. Ich verlasse Semirom und mache mich auf den Weg nach Shiraz, eine der ältesten Kulturstädte Irans. Wer irgendwie dachte, dass es in Armenien kalt wäre oder da Schnee lag, der hatte keine Ahnung, was im Iran auf mich wartete. Genauso wenig wie ich selber. Aber ich nehme die Tage, wie sie kommen. Ich habe ja meine Fließhandschuhe dabei, meine Wollsocken und meine atmungsaktiven Jogging-Schuhe. Was soll mir schon passieren? How are you? Salam. سلام ایرانی هستی خارجی؟ What? سلام های Hi, salam. How are you? قربون شاد Hottest country I am from Alman. آلمان Yes. Yeah. What's your name? موین Moin. Moin. Nice to meet you. سلامت باشی خیلی ممنون My name Kette. Nice to meet you. Jeden Tag diese perfekten Bergpanoramen hier. Mann. Kommt denn da nichts anderes? Also ich habe jetzt schon seit einer Stunde keinen Menschen mehr gesehen. Ja, man sollte wissen, wenn man in den Iran fährt, dass der Iran mit Nordkorea und Kuba zusammen vom internationalen Zahlungsverkehr ausgeschlossen ist. Das heißt, man muss so viel Bargeld mit einführen, wie man denkt auszugeben. Jeder Iraner hat so seine eigenen Dollarkurse da, das ist sehr abenteuerlich. Ich habe allein 200 € an Wert schon verloren durchs Umtauschen von dem Geld. Also im Prinzip bin ich da mit 500 € im Iran ausgekommen. Aber es hat funktioniert, weil die Iraner unfassbar gastfreundlich sind und sich darum reißen, dich einzuladen. Die sind total an Touristen interessiert, weil sie selber sehr reiseeingeschränkt sind. Die kommen mit ihrem Pass teilweise nur in die Nachbarstaaten, müssen dann noch ein Exit-Fee bezahlen an die iranische Regierung. Das ist echt nicht schön. Und alle Iraner, die ich getroffen habe, die wollen einfach nur raus aus dem Land. Die haben keinen Bock da zu leben eigentlich. Die sind mehr oder weniger in Gefangenschaft. Salam. Hello. How are you? How are you? Chito? Good. Where are you from? Alman. Very good. German. Which city? Düsseldorf. Huh? Düsseldorf. Oslo? Düsseldorf. Oslo. Tell me something about Shiraz. Something. Yancha moda. Ah. 6. 6. Sexy? 6 yes. Sexy city? Hey sexy lady, I let you flow. Your body's blanking, out of control. You put it on me, ceiling to floor. Only you can make me scream and beg for more. Hello, mister. How are you? Only Iran o kerti. İngilizce yapayım, only Iran o kerti.
Jeglicher kultureller Einfluss wird im Iran verwehrt und verweigert. Das ist alles sehr speziell da. Von der iranischen Küche hatte ich mir ein bisschen mehr versprochen. Da war ich wirklich enttäuscht. Also ich hatte in Georgien mehrere iranische Restaurants im Vorfeld besucht und war eigentlich guter Dinge, dann in den Iran zu kommen und die lokalen Speisen zu genießen. Und ja, das war dann eigentlich erschreckend, was ich da bekommen habe. Also das war weit unter dem, was ich mir erhofft hatte. Leider wurde mir da nur Fast Food angeboten. As you know, my friend, hello. How are you to all the friends that you find in Iran, you know, and Iran is so hospitable and so friendly people. About this place, some historical building for about Sasanian history, if you know about the Kingdom of Iran. And it is the first place, I think so, the Iranians built the roof of this square building, you know. It is one of the Karvansara, one place that you can stay in it and you rest in it. I think it has a history about 1,700 years ago. Es wird alles kontrolliert von der Regierung, jeglicher Spaß ist untersagt. Bier, Weiber, keiner tanzt auf den Tischen. Alkoholkonsum wird mit 100 Peitschhieben bestraft. Dasselbe gilt für uneheliche Partnerschaften. Aber trotzdem, es ist ein tolles Land, ein tolles Reiseland, eine unfassbar schöne Natur. Und ich muss wirklich sagen, nach dem Harz und nach dem Kaukasus war der Iran das dritte Highlight meiner Reise. Und ich rate jedem Abenteurer hierher zu kommen. Vielen Dank fürs Videoschauen. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder. Abonniert gerne meinen Kanal, würde mich freuen und bis bald.